Lektion 224. Gott ist mein Vater und er liebt seinen Sohn. Meine wahre Identität ist so sicher, so erhaben, sündenlos, herrlich und groß, so gänzlich mildtätig und frei von Schuld, dass der Himmel sich an sie wendet, damit sie ihm Licht gebe. Sie erhält ebenso die Welt. Sie ist die Gabe, die mir mein Vater gab, und auch diejenige, die ich der Welt gebe. Es gibt keine andere Gabe als diese, die gegeben oder empfangen werden könnte. Dies ist die Wirklichkeit und nur dies. Dies ist das Ende der Illusion. Sie ist die Wahrheit. Mein Name ist dir immer noch bekannt, o Vater. Ich habe ihn vergessen und erkenne nicht, wohin ich gehe, wer ich bin oder was ich tue. Erinnere mich jetzt, Vater, denn ich bin der Welt müde, die ich sehe. Offenbare, was du möchtest, dass ich stattdessen sehen soll. Lektion 224. Gott ist mein Vater und er liebt seinen Sohn.